Der spirituelle Name Nada Brahma. Nada Brahma heißt der Klang von Brahma. Brahma als Ursprung von allem Klang. Nada heißt Klang, Nada heißt Geräusch, Nada heißt Ton. Es gibt zum Beispiel Nada Yoga, der Yoga des Klangs. Nada Brahma heißt, Gott ist der Schöpfer und er schöpft durch allen Klang. Wenn du Nada Brahma heißt, dann soll es heißen, du willst Nada, den schöpferischen, du willst Gott Brahma erkennen im Klang. Und du willst auch in der Musik Gott erkennen. Und du weißt auch, Gott selbst ist letztlich manifest im Klang. Nada Brahma ist auch ein schöner Name für Menschen, die Klang-Yoga lehren wollen, die einen besonderen Bezug zur Musik haben, zu Mantras und für die Klang etwas Wichtiges ist, um Gott zu erfahren.